Und die Kampagne ist gleich da hinten, gell? Belohnung. Moment, remm ich gleich ab. Hoppala. Das Moped hab ich auch schon abgeremmt. So, da wieder mal ein Verbrechen erkannt, aber das kann ich nicht schenken. Bin ja nicht die Polizei. Ja, Mann, du Penner, weg da. Kommt der Aiden Pearce. Da, das ist er! Pearce! Hey, das ist er! Oh. Die Bürger Chicagos verlangen, dass die Polizei dem Rächer endlich ein Ende setzt. Manche bezeichnen seine Taten sogar als Inlandsterrorismus. Er kennt mich? Nichts passiert. Pass auf! Der Armstrong. Er sammelt Autogramme. Die Brotkrümel. Möcht dann da hinten. Verdächtigen. Nein, Mann. Du scheiß ich drauf. Ich muss vorsichtig sein. Ich kann mich sicher darauf verlassen, dass Damien querschießt. Er hat einen anderen Plan. Okay, ich brauche jetzt erstmal den Aktenkoffer. Der Aktenkoffer. Der Boss besteht darauf, Oh. dass ich dir erkläre, wie wichtig das ist. Du trägst nicht nur einen Koffer voller Namen und Einladungen. Du trägst die Da gibt's auf jeden Fall schon mal die Übergabe. Hintergrundchecks, Indiskretionen, Tendenzen. Alles, was Quinn braucht, damit die Gäste loyal bleiben. Verstanden? Jetzt tu einfach so, Unbemerkt. Oh Gott. Voll verfickter Goldbarren. Meine Spezialität. Mann, ich kann mir keinen Anwalt leisten. Das war eine Falle. Ich hab nichts geklaut. Noch nie in meinem Leben. Sieh mich, als wäre ich irgendein Versicherungsbetrüger. Ja, Mann. Bleib hier unten. Siehst du den Koffer? Scheiße. Tu ich. Er bewegt sich. Warte. Das glaube ich ja nicht. Was? Quinns Jungs machen da was aus der alten Gangsterschule. Ein Koffertausch? Ehrlich? Und das soll funktionieren? Sowas habe ich noch nie gesehen. Warum machen die das? Wollen die das CTOS täuschen? Jeder, der das auf dem Monitor beobachtet, würde den Austausch sehen. Sie versuchen, die Überwachungssoftware zu verwirren. Interessant. Pass auf, die haben die Koffer austauscht. Zeigt er mich? Nicht, oder? Abmarsch. Was ist denn bitte in Chicago los? Okay. Oh mein Gott, machst du mich fertig? Hey, Jasmine, es geht los. Ich kann mich hier nicht um jeden Angestellten kümmern. Ich ermutige euch, solche Kleinigkeiten selbst zu regeln. Er sagt, er verklagt uns. Scheiß drauf. Sag ihm, wir gehen vor So, das war die nächste Übergabe. Veröffentlicht. Sieh mal in seine Personalakte. Männer heulen an seinem Schreibtisch. Da stehen noch ein paar Sachen über Daddys flinke Finger. Benutzt das. Was ist denn da? Das ist auch voll nicht, oder? Ja gut, ein bissel Panik, eh. Schot nix. Das ist eine Leiche. Das ist total unwirklich. Oh Gott, mit dem Boot. Entschuldigung. Der Koffer ist auf einem Boot, das flussaufwärts fährt. Ich hab hier Bei dem Boot, scheiße, Mann, ich hab kein Boot. Vielleicht sehe ich, wo sie hinwollen. Eine Sekunde. Was ist denn in der Nähe? Ich tippe, das wird eine kurze Tour. Ein letzter Übergabepunkt vielleicht. Okay. Nein. Moment, Baby, hol mal ein Boot. Warte. Da ist ein alter Yachthafen. Lucky Quinn hat ihn 1967 gekauft. Das muss es sein. Ist seit den 80ern für die Öffentlichkeit gesperrt. Zum Glück haben wir alles in Griffweite, gell? Und der fahrt jetzt zum alten Yachthafen, oder wie? Ja, Kumpel, wie weit noch? Der alte Yachthafen, is er das? Ja, pass auf, sie is halt da drin, gell? Und jetzt sollen wir die Aktentasche unbemerkt lokalisieren. Ja, ich schätze mal, da wird einiges geboten, schön. Das is der Nick, oder? Der Nick. Der Daniel. Hat der was gesehen? Nick, oder? Ein Tod hat er gesehen. Was sagt er? Der bin entdeckt. Ja gut. Aber nice. Man könnte aber, wart einmal, wie schaut aus, wenn ich umplansch? Oh. Ja gut. War nicht die beste Idee. Pass auf, er marschiert da außer und rennt da hinten. Den knipsen wir weg. Aber dann hat mich irgendeiner entdeckt, gell? Was, er? Aha, er war's. Jetzt möchte er den Yachthafen infiltrieren. Ja, Mann, hab ich schon. Lebt keiner mehr. Der Shelton. Ein Auftragskiller, haben wir gleich. Wobei. Wie schaut's aus mit Ablenkung? Ja, Mann, trau dich. Hoppala. Er hat über die Treppe gehaut. Des wird der Koffer, gell? Langt des schon, oder? Da muss grad schnell sei. Scheiße, Beeilung. Ich schicke die Gästeliste aus dem Koffer. Worum es auch gehen mag. Der Club geht kein Risiko ein. Die Security wird streng. Okay, dann finden wir dir eine Festhalten, den schalten wir aus. Kein Stammgast. Irgendjemand aus dem Ausland. Jemand, den sie nicht kennen. Okay. Okay, der hier. Kannst du einen Mr. Pang spielen? Ich glaube nicht. Gibt es Europäer? Nicholas Crispin. 32 Jahre alt. Auslandsamerikaner. War seit 12 Jahren nicht hier. Das passt doch. Oh mein Gott. Hier sind seine Präferenzen. Der Mann ist krank. Und ekelhaft reich dazu. Wird man ihn vermissen? Wie vermissen? Clara, wenn ich seine Identität stehle, darf er meine Deckung nicht auffliegen lassen. Das heißt, er muss sterben. Oh. Da ist was dran. Meine Schwester wurde entführt, Clara. Ich werde alles tun, um sie zu befreien. Hör mal, wenn das zu viel ist, kannst du aussteigen. Ich verstehe das. Nein, alles gut. Das Schwein wird niemand vermissen. Ist ein guter Treffer. Er soll sein Auto bei einem Händler abholen. Okay. Ich treffe ihn da. Ja, Baby, wenn's sein muss, bin ich zu allem bereit. So, jetzt müssen wir dem Yachthafen entkommen. Ja gut, Kinderspiel. Mann, es lebt doch keiner mehr. Die liegen schon alle. Und da düsen wir am besten. Ja gut, steig ins Boot ein. Ich glaub, der beste Weg. So, da gönnen wir. Was gönnen wir denn da? Nimm den da. Den Krabbenkutter. Das ist nix auffällig. So, das war jetzt die Brotkrumen. Mit Bravour bestanden. Hi, hier ist Aiden, Jacks Onkel. Ich wollte nur sichergehen, dass alles gut läuft. Zuerst will ich wissen, ob Nikki okay ist. Wir haben nichts von ihr gehört. Sie verarbeitet noch ein paar Dinge. Sie braucht etwas mehr Zeit. Nun, Jackson vermisst sie fürchterlich. Sie könnte wenigstens anrufen. Er ist sehr angespannt und fühlt sich nicht wohl hier. Ich verstehe. Und lasse es sie wissen. Wenn Sie Probleme mit Jax haben, egal was, wenn er wegläuft oder so, dann rufen Sie mich bitte an. Mach ich. Und Sie kümmern sich um Ihre Schwester. Ja, tue ich. Angespannt, sagt's. Bin immer angespannt. Im Dauerzustand. Pass auf, wie schaut's denn aus? Da gibt's was Sammelbares. Möcht ich gar nicht. Wobei, wenn's genau schon vor der Nasen liegt, hä? Da musst du fast mitnehmen. Wenn's keine Umstände macht. Hier ist etwas versteckt. Ein CTOS-Einbruch. Los. Oh Gott. Jetzt muss ich die Kästen hacken. Das auf Zeit. Zeit fix. Scheiß Mülltonne. Hacken, ja, wo denn? Im Boden drin. Ach so. Ach, vergiss es. Ja, so mol, muss ich sei, ha? Ja, da mir die was da mit dem Boden fahren, ha? Ich mein, ich schaff es nicht. Was ich von all den Kameras halte. TOS ist nur ein Haufen Marketing-Scheiße. Wie schaut's denn aus? Mein Boot komme. Es gibt doch nur noch Verrückte. Wie schaut's denn aus? Geht das da? Scheiße. Nix mehr drin, gell? Mir fahren. Eindeutig festgefahren. So, jetzt haben wir noch 1,40 knapp. Wobei, schaffen wir. In der Regel schafft das. Es sei denn, ich komm da nicht auf, schön. Freunde, Autobahn. Scheiße, wo ist das? Unter mir. So, jetzt hab ich noch knapp ein paar Minuten, gell? Aber ich glaub, das kriegen wir gebacken. Schon, oder? Freunde, weg da! Und jetzt kommt mein Beitrag zu Rays Vermächtnis. Offenbar hast du mich tief im System Ja und? Was ist das denn wieder? gefunden habe. Pass auf, wir brauchen noch ein bisschen mehr Action. Jetzt sausen wir. Ja und? Wo ist die Kampagne? Nimmer da. Scheiße. Ja, dann düse ich halt. Wenn's keine Kampagne gibt, dann düse ich da mal. Zum nächsten Turm.